Ja, hoi Leute und willkommen wieder in einer neuen Folge von meinem Let's Play mit Mailand, Level 2. Blom, ein bisschen verpeilt bin ich. Ja, wir haben hier eine Findarmee noch und wir tun gerade Venedig belagern. Söldner können wir uns da keine holen im Moment. Wir haben ein bisschen Cash gerade im Moment, das ist nicht schlecht. Ich glaube, da mache ich mal die Pflasterstraße, damit wir ein bisschen schneller unsere Truppen können verschieben nachher. Machen wir mal ein bisschen das da. Weil die bringen es noch recht im Kampf dann, da die Mailänder Carroccio. Eben, Standorte der Stadt. Dann da oben sind wir am Bern belagern, das ist super, super. Da sind wir auch noch ein bisschen dran. Ich Armbrustschützen brauchen wir auch noch. Reichsprinzessin. Ich will mal nichts machen mit denen. Florenz gehört ja auch schon, es stimmt. Da machen wir mal Rodig, dass es ein bisschen stärker wächst. Da haben wir gar keinen Kommandeur drin. Wie wäre es, wenn du jetzt würdest da runtergehen und da den Wachturm ansetzt? Das wäre nicht so schlecht. Speichern wie immer. Let's Play Mailand. Zack, zack. Jetzt gehen wir mal ein bisschen taktischer an. Nein, und gerade der Typ ist gestorben. Super. Der ist jetzt da. Okay, also ja, der ist. Wo genau? Egal, machen wir das da. Ah, der ist da unten, der da. Also der ist ein Ausbildner. Plus 25 Bewegungspunkte. Deutlich effizientere Armee. Chillig. Das ist ein guter König, oder? Was soll ich sagen? König. Ey, nein, du schneidest mir da ab. Ach, Doppel, du schneidest mir den Arschschub ab. So ein Aff. Gut, dann machen wir, glaube ich, da einmal eine Stadtgarde. Ja, wir sind Platz 4 insgesamt. Komm ich hin. Ich sage, dann machen wir da einmal noch so einen Händlertyp. Du bist immer noch für meinen Verbündeten. Wie geht's mit dir? Du bist auch mein Verbündeten. Sizilien haben wir, glaube ich, noch nicht getroffen. Gehen wir mal runter. Nehmt die Rebellensiedlung ein. Zwei Runden, ne, schaffen wir niemals. Nächste Runde. What? Oh. Oh. Stimmt, der Kreuzzug gibt's ja auch noch. Scheiße. Ja, Herr. Natürlich, mein Herr. Schlag das Lager auf, Männer. Scheiße, wer hat das desertiert? Panzerritter, ja komm. Aber ist jetzt Florenz wieder das Zeug gemacht. Ungarn und Froderius, der Kriegstreiber, ist gestorben. Oh, easy, immerhin. Du gehst da weiter runter gern. Was haben wir da? Ein Spion und ein Priester. Den Priester könnte man eigentlich da rausstellen. So ein bisschen schauen. Vielleicht auch mal einen Ledergerber, wäre vielleicht auch mal nicht schlecht, um unsere Leute noch ein bisschen verbessern. Ey, was haben wir da? Andreas de Casalei, so ein Noob. Warum haben wir so viele Rebellen von unserem kleinen Staatsgebiet da? Das ist, finde ich, ein bisschen asozial, aber Es geht um viel Geld, mein Herr. Ja, so viel auch wieder nicht. Können wir nicht dich überzeugen, irgendwie mit uns zu kämpfen oder so? Mhm. Meine Herren? Und ich glaube, dann ziehen wir mal richtig Byzanz, um mal zu schauen, was dort so läuft. Ich bin Spion mal. Der Spion zieht jetzt mal rüber, um mal zu schauen, was Venedig so treibt. Der byzantinische Kaufmann, 110. 95%, komm, weg mit dem. Du gehst runter. So. Die heutige Reise ist beendet. Oh, ich habe doch noch Schlechtes gesehen über. Zack. Dann greifen wir quasi die Schweiz an. Ja, komm. Sie werden bedauern, dass sie nicht geflohen sind. Tötet sie, Männer! Ich hoffe, wir nehmen Bern gut ein, dann können wir gut. Ja, das tun wir eine Burg daraus machen, das ist, glaube ich, besser. Da, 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 da. Sofort weg. Mit all denen. Stopp. Da vorne an. Zack. Rennet. Du Typ stirbst auf keinen Fall, das wäre nämlich blöd. Über. Und ihr könntet euch da anstellen. Was haben wir alles? Schweizer Rebellen. Wir sind immer ein bisschen Rebellen gewesen, hä? Ah, Mailand nimmt schon ein. Ey, was machen die Noobs? Nein! Ich hab doch gesagt, alles auf eine Linie. Ich kann nicht zulassen, Dummi. Meine Fresse. Ey, nein. Angriff auf die blöden Panzerritter. Komm schon, die machen wir fertig. Ihr auch. Feuer. Nein, ihr dürft nicht abhauen, die sind doof. Da rein, da rein, da rein. Ihr geht auf die und ihr geht auf die. Komm. Ah. 3. Gut, die haut schon wieder ab. Sehr schön. Hört auf, abhauen, verdammt. Das hasse ich. Es ist unklug, den Tag vor dem Abend zu Mamma kommen. mia. Auf die. Unsere Männer gewinnen die Schlacht und der feindliche General hat keine Ehre. Du kommst wieder rüber. Der Herr über Oh. uns ist gütig. Wir Sehr schön. haben den feindlichen Ist keine General Schlacht da, gefangen. hallo? Das wird den Also, Feigen und Lehren zu rennen. wir Schweizer können gar nichts in dem Spiel, muss ich sagen. Also, das ist schlimm da. Wo bist du? Was haust du ab? Komm wieder führen. Oh. Leute, vielleicht müsst ihr noch auf das schiessen, genau. Oh, wow. General weg. Ich könnte eigentlich auf die schiessen. Sehr schön. Mach jetzt fertig doch. Hallo. Ja, die sind eigentlich schon weg. Super. Zack, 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 zack. Zack, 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 zack. Hör mit, ich mach dich fertig. Oh. Das wäre dann noch cool, wenn wir auf die würde gehen. Den Feind hat es schwer erwischt. Er hat die Hälfte Leute. seiner Männer verloren. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Panzerritter da, nicht gern. Tschüss. Weg, weg, weg. Sehr schön, ja, die sind weg. Der Feind flieht, Ja, das Schlacht ist beendet. ein klarer Sieg. Wie ihn Jetzt muss ich auch mal schauen, ob es meine Stimme aufnimmt. Das habe ich mir nicht getestet, ausnahmsweise wahrscheinlich. Wir haben keine Gnade Ja, ein gezeigt. bisschen Geld brauchen Sie wir. haben sie nicht verdient. Zack. Wir haben sie zerschmettert. Speichern. Dieser Ort ist euer, mein Also, wir sehen das gerade wieder. So, da wäre ich wieder. Ja, es nimmt der Ton auf, es ist alles super. Oh. Und jetzt sehen wir, da kommt ein bisschen etwas von uns zu, von den Veneziern. Mein Herr, Den machen wir schon fertig da. Tschüss. sämtliche Probleme haben. Wie ihr Was 20 Gulden, der andere Ihre 110 Geschäfte verdient. sind so gut Das ist wie aber assi. in unserer Hand. Es geht um Fischfrechtler viel Geld, Kommandant, das mein ist Herr. super. Flaschenstrasse, erfolgreiche Übernahme der Situation. Oh, Mamma mia. Machen wir da noch Eure etwas. Befehle, edler Herr. Wir marschieren. Gott ist mit Beziehung uns, verbessert, Männer. Herabstatten In die herausragend. Schlacht. Sehr schön. Und uns gehört jetzt Bern. Da machen wir mal einen Trampelpfad. Tun da die Leute ein bisschen fortbilden. Nachher machen wir da gerade Musterungshalle. So. Nein, wobei, ich glaube, da oben tun wir uns so ein bisschen auf Bogenschützen spezialisieren, habe ich das Gefühl. Hey, Sali. Kann ich etwas für euch tun, Bündnis, Handelsrechte, Karteninformationen. Zack. mein Herr? Es scheint, als bis zum nächsten Mal, mein Herr. Sehr schön. Jetzt haben wir dort einen Verbündeten. Dort, wo wir das letzte Mal waren. Und ja, da machen wir gleich mal so eine. Was ist das? Ratshaus, kann ja nicht schaden. Ist wieder angeschrieben worden. So. Und was hat denn unser Kollege da? Ja. Nicht so gut ist Leute, aber nicht so viel. Wobei wir haben nicht viel Besseres eigentlich zu bieten. Also er könnte was wahrscheinlich. Recht zusetzen im Moment. Zwei Runden und dann sind die auch weg. Ja? Oh, holen wir uns noch ein Söldner da. Ja. So, nächste Runde. Weg blockiert. Fiora Rossi. Eure Majestät. Da haben wir auch noch eine Prinzessin. Ihr habt eine Nachricht Handelsrecht. für mein Volk. Eine Frau lebt wohl, edler Herr. Was eine Frau sollte nicht. Nicht die Siedlung ein. Ja, wir nehmen es nachher ein. Wir sind die stärkste Seite. Wow. In Mailand haben wir jetzt eine Stadtgarde. Das heisst, wir können auch italienische Spielmiliz machen. Ich glaube, dann machen wir mal das da noch. Dann haben wir ein bisschen mehr Finanzen. Florenz, machst du das? Können wir gerade da die fortbilden. Bern. Genau, mach das. Bern, Bern, Bern. Das fortbildet. Sehr schön. Ha! Geht eine Runde vor euch. Bla bla. Natürlich. Bogenschützen brauchen wir auch ein bisschen. Was haben die da? Die Armee meldet sich zur Belagerung, Herr. Das könnte ein Eure bisschen härter Befehle, werden. edler Herr. Komm. Holen wir uns die noch. Habt ihr vielleicht ein paar neue exotische Waren im Angebot? Im Moment nicht. Machen wir mal das Bordell. Wir brauchen auch einen Spion. Wir müssen die ausspionieren. Bern, genau, du machst alles super. Ja, wir werden angegriffen da unten. Aber das sollten wir schaffen. Computer. Also. Ja, hallo. Und tschüss. Lösegeld. Gut, dann sind sie halt weg. Was willst du uns noch machen? Hey, tschüss. Hinrichten, so. Uns gehört Venedig. Venedig Diebesgilde, das ist meine Meinung, ja. Spion, 75%, komm. Venezischer Anführer. Aha. Zack! Schöne. Gut, jetzt geschafft. Apotheker, Wahrsager, Seitenanführer. Aha. Kardinalsbericht Mailand und Schottland. Wir sind Mailand und wir haben einen Kardinal mehr. Das ist ja sehr schön. Wir werden immer mächtiger da. He? Die Vormachtstellung müssen wir nutzen. Wer haben wir im Moment beim Papst? Vom Papststaaten, okay. Genua haben wir ein Rathaus gebaut, das ist super schön. Dann da unten sollten wir vielleicht mal, ne, einen Schiffsbauer. Einmal einen Jahrmarkt, komm. 2 Jahrmarkt, das bringt's. Da oben haben wir das noch bauen. Da unten ein Bordell. Könnte uns nicht gefährlich werden. Oh. Fortbilden, fortbilden. Dann schauen wir mal da. Dass wir schnell vorwärts kommen da. Wir müssen unbedingt jetzt mehr vorwärts kommen. Was ist das? Sizilien. Okay. Ich nehme auch beides. Andere. Ich werde mit Ihnen So, ne? reden, mein Herr. Nennt uns ein Schlachtfeld. Wir werden kommen und kämpfen. Ja, merkt es, ich kann dich doch ein bisschen mehr Autos speichern. Ich finde, das ist auch nicht so eine schlechte Idee. So, da bauen wir ein bisschen Ritter mal. Dung. Aber echt, Bordell, sehr schön. Können wir mal einen Spion rekrutieren da unten. Dann wären wir einen Bogner, jetzt könnten wir auch Schützen bauen. Bauen Armbrustschützen würde auch nicht schaden. Dann weiterentwickeln da oben. Panzerritter, genau. Sizilien und Mauern jetzt Krieg. Mit sehr guten Beziehungen mit dem Heiligen Römischen Reich. Sehr schön. Noch haben wir gute Beziehungen. 92 und 18. Oh, da kommt ein bisschen etwas. Oh. Shit. Shit, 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 du kommst da. Heute ziehen wir nicht weiter. Mm. Ja. Du kommst auch noch da zur Verstärkung. Marschiert. Du machst auf den zwei so. What? Oh nein. Verarschung, oder? Du blöde Venezier. Hat eigentlich keine Chance zurück. Hier gibt es nichts mehr zu gewinnen. Ey. Ergreift die Flucht. Morgen machen wir Ja, komm. Ja, Gott hab Gnade. Der Feind kennt Dummer Sack. Immerhin haben wir jetzt einen Kreuzzug gemacht. Sehr schön. Nein, komm. Sie die ausrauben. Er hat uns gerettet. Wir haben Gott hat uns Vilnius. zu diesem Sieg geführt. Sehr schön. Franz mit Spion. Sie verbessert Spanien gut.